Kennst du das? Du gehst ein paar hundert Meter spazieren oder einkaufen und plötzlich fängt der Rücken bis in die Beine an zu schmerzen. Du musst stehen bleiben und dich vielleicht sogar nach vorne überbeugen, damit der Schmerz nachlässt. Nach ein paar Minuten geht es wieder, bis das Spiel wieder von vorne beginnt. Und wenn du genau dieses Problem beim Gehen kennst und dir vielleicht auch schon mal gesagt wurde, dass du eine Spinalkanalstenose am Rücken hast, dann bist du hier richtig. Dieses Video ist genau für dich. Wir schauen uns heute nicht nur an, was da genau an deiner Wirbelsäule passiert, sondern du bekommst von mir 5 gezielte Übungen, die deine Beschwerden reduzieren können, damit du besser und länger laufen kannst. Bei einer Spinalkanalstenose wird der Platz für den Nerven im unteren Rücken mit der Zeit enger. Das passiert nicht plötzlich, sondern entwickelt sich meistens über viele Jahre. Mit den Jahren verändert sich die Wirbel. Die Bandscheiben flachen etwas ab und wölben sich vor. Kleine Knochensporne bilden sich an den Gelenken und ein bestimmtes Band am Rücken, das Ligamentum flavum, wird dicker. Studien zeigen sogar, dass dieses verdickte Band bei den allermeisten Betroffenen der Hauptgrund dafür ist, dass der Nervkanal zu eng wird. Aber Achtung! Viele Menschen haben solche Veränderungen in MRT und merken davon gar nichts. Beschwerden entstehen meist dann, wenn die Nerven unter Belastung nicht mehr genug Platz haben. Und das passiert vor allem bei einer ganz bestimmten Bewegung. Das aufrechte Stehen und Gehen. Die Wissenschaft hat in einer Messung herausgefunden, dass die Lendenwirbelsäule bei dem Aufrichten ganz leicht nach hinten einknickt. Allein durch diese Streckung verliert der Nervenkanal schlagartig rund 16% am Platz. Und jetzt passiert genau das, was den Schmerzen auslöst. Durch den akuten Platzmangel werden die Nerven, die Tiefen unten in deine Beine führen, gereizt. Die Durchblutung der Nerven wird kurzzeitig reduziert und das löst Schmerzen aus. Dein Körper reagiert darauf und die Muskulatur im unteren Rücken erhöht ihre Spannung und der Schmerz wird noch stärker. Und dann fängt an, die Beine an zu ziehen, zu kribbeln oder schwer zu werden. Du musst stehen bleiben. Wenn du dich jetzt kurz nach vorne beugst oder sogar hinsetzt, passiert genau das Gegenteil. Der Kanal öffnet sich mechanisch wieder, der Druck wird weniger, die Nerven werden sofort wieder besser mit Blut und Sauerstoff versorgt und die Schmerzen lassen nach. Und genau hier setzen wir auch an. Wir nutzen die sogenannten flexionsbasierten Bewegungen, also spezifischen Rundbeugen für den Rücken, um den Kanal zu erweitern und den Nerv zu entlasten. Gleichzeitig aktivierst du Bauch- und Rumpfmuskulatur, damit dein Körper lernt, sich beim Gehen selbst stabil zu halten, ohne ins Hohlkreuz zu fallen. Und jetzt zeige ich dir, wie du das konkret machen kannst. Und wir beginnen mit unserer ersten Übung. Im Sitzen. Du kannst die Übung etwas schwieriger machen, indem du kleine Gewichte noch mit dazu nimmst, damit die Muskulatur etwas mehr trainiert wird und gleichzeitig du auch ein kleines bisschen mehr Ziehen hast, um diesen Kanal zu eröffnen. Du setzt dich auf den Stuhl hin, deine Beine sind breit und als erstes spannst du deine Bauchmuskulatur so an, damit du dein Schambein, dein Beckenkamm Richtung Brustbein bringst. Also du kippst das Becken nach hinten, so als ob du versuchen würdest, den Gurt nach hinten Richtung Stuhl zu bringen, Schambein Richtung Brustbein. Vorne an den Händen hältst du ein Gewicht fest und jetzt versuchst du rund nach unten zu gehen. Du führst deine Hände nach unten Richtung Boden. Bleib so lange wie du kannst rund nach unten und dann spannst du Gesäßmuskel an und versuchst von unten nach oben heben,
aber du bleibst rund, bis du oben wieder aufrecht bist. Achte aber darauf, dass du deine Bauchmuskulatur die ganze Zeit angespannt hast, damit du nicht, wenn du nach oben kommst, in Hohlkreuz fällst. Weil genau diese Hohlkreuzbewegung könnte deine Beschwerden auslösen. Also, nochmal von vorne. Zuerst Schambein Richtung Brustbein. Die Lendenwirbelsäule wird rund. Du sitzt auf die vorderen Drittel vom Stuhl und dann gehst du mit dem geraden Rücken nach unten mit dem Gewicht so tief wie du kannst. Am besten erreichst du den Boden. Popo anspannen, Gesäßmuskel anspannen und mit dem Rücken nach oben, bis du aufrecht bist. Aber die ganze Zeit nicht in Hohlkreuz sitzen, sondern du lässt dein Becken nach hinten gekippt, sodass der untere Rücken rund bleibt. Und das Ganze machst du dann 12 Mal hintereinander. Rundrücken nach unten Richtung Boden. Popo anspannen als erstes, den Rücken mitnehmen, die Ellenbogen bleiben gestreckt, bis du aufrecht bist, aber nicht in Hohlkreuz, sondern Schambein bleibt Richtung Brustbein. Um dann langsam wieder runtergehen. Diese Übung ist sehr einfach und du kannst auch sehr gerne ein paar Gewichte in der Hand nehmen. Und da traut dir schon ein bisschen was zu. 4, 5 Kilo, das schaffen die meisten. Bleib rund mit der Lendenwirbelsäule und dann wieder nach unten. Kurz unten bleiben. Als erstes den Gesäßmuskel anspannen, Popobacken zusammenkneifen und dann von unten wieder nach oben, bis du dich gerade wieder sitzt. Der Lende bleibt aber rund und dann beginnst du das Ganze wieder von vorne. Rund werden nach unten, kurz unten bleiben, das Becken bleibt gekippt, bis du dann wieder in der Aufrechter bist. 15 Wiederholungen sollen das werden. Im besten Fall schaffst du 2 Serien davon. Die nächste Übung ist jetzt eine Stärkung von deiner Bauchmuskulatur, gleichzeitig eine Dehnung von der hinteren Oberschenkelmuskel und mit der Wiederbeugen von dem Rumpf hast du wieder diese Öffnung von dem Spinalkanal. Die Übung an sich solltest du versuchen mit dem gestreckten Knien. Aber vor allem zu Beginn kannst du die Spannung ein kleines bisschen reduzieren, indem du so ein kleines zusammengerolltes Handtuch oder so eine kleine Rolle unter hast von deinem Knie. Wichtig ist, langfristig sollten die Knie gestreckt werden. Du bringst deine beiden Hände übereinander, kippst das Becken wieder, damit deine Lendenwirbelsäule rund wird. Und jetzt versuchst du mit der Kraft von deinem Bauch, deinen Rumpf nach vorne zu beugen, Richtung ein Fuß, zurück in der Mitte und dann beugst du wieder nach vorne Richtung anderen Fuß, zurück zur Mitte. Bauchmuskel anspannen, nach vorne Richtung Fuß, kurz bleiben, wieder zurück und dann zu der anderen Seite. Und da ist es wichtig, dass du hierbei deinen Bauchmuskel auch spürst, ein Zehen im Rücken und nicht nur hinten an der Kniekehle. Wenn du das Gefühl hast, dass deine Knie, die Oberschenkel hinten so viel zieht, dass du gar nicht dich vorwärts beugen kannst, dann nutzt du die Rolle. Lass die Knie ein kleines bisschen gebeugt, wieder Hand aufeinander, rund werden mit dem Rücken, Bauch anspannen, nach vorne Richtung einen Fuß, zurück zur Mitte, nach vorne Richtung anderen Fuß. Die ganze Zeit bleibst du mit der Wirbelsäule etwas runder und du gehst nach vorne, zurück zur Mitte, zur anderen Seite vorne, zurück zur Mitte. Jeden Fuß solltest du dann 10 Mal kurz anfassen und zurück. Kurz anfassen und wieder zurück, sodass du insgesamt 20 Mal deinen Rumpf vorwärts gebeugt hast, bis du dann eine kurze Pause machst. Du kannst mit runden Rücken dich nach hinten wieder anlehnen, 30 Sekunden Pause machst, um den ganzen wieder von vorne. Probieren beim zweiten Runde die Rolle wegzulassen. Meistens klappt es dann, dass du dein Knie entweder etwas mehr strecken kannst oder mit deinen Händen etwas weiter nach vorne kommst. Die Füße sind aufgestellt, die Knie sind gestreckt, dein Becken ist gekippt, sodass deine Wirbelsäule rund ist, Hände übereinander,
zu einem Fuß zur Mitte, der anderen Fuß zur Mitte. Einen Fuß zur Mitte, der anderen Fuß und wieder zur Mitte. Die Bauch bleibt die ganze Zeit angespannt, Schambein Richtung Brustbein, Lendenbereich ist rund in diese Beugungsübungen und das Ganze machst du dann 10 Mal je Seite, dass du insgesamt 20 Bewegungen hast. Bei dieser Übung, wenn du die regelmäßig machst, wirst du merken, wie schnell du besser wirst. Und wenn du schon auf dem Boden oder auf dem Bett die andere Übung gemacht hast, dann bleibst du gleich in der Position, beziehungsweise du gehst in 4-Füßlerstand. Platziere deine Beine etwas mehr als hüftbreit auseinander. Deine Hände, die bleiben etwas weiter nach vorne als deine Schulter. Als erstes, und das ist das Grundprinzip bei aller Übung, versuchst du dein Schambein Richtung Brustbein zu bewegen. Und hier ist es wichtig, dass du versuchst, mit der Bauchmuskulatur zu arbeiten. Dein Bauchmuskel wird aktiv, du ziehst bewusst Schambein Richtung Brustbein, der unteren Bereich wird etwas runder, deine Hände bleiben auf dem Boden und du bewegst jetzt das Gesäß nach hinten, dass du auf deine Ferse sitzt. Deine Hände kommen ein kleines bisschen weiter nach vorne, du ziehst dich lang und in dieser Position verbleibst du ein paar Sekunden. Wichtig ist, dass du dabei hier dieses Ziehen an den unteren Rücken, dass du das auch spüren kannst. Bleib in der Position, bring deine Hände ein kleines bisschen nach vorne und dann gehst du wieder mit angespannten Beinen, angespannten Bauch und runden Rücken nach vorne, um dann wieder nach hinten zu gehen. Rund werden, die Lendenwirbelsäule ist rund, Bauch ist angespannt, du ziehst mit den Händen ein kleines bisschen nach vorne und dann wieder zurück. Den Bauch die ganze Zeit angespannt halten, Gesäß nach hinten bewegen, so dass du auf die Ferse sitzt und dann wieder zurück. Diese Übung solltest du dann 15 Mal wiederholen. Langsam nach hinten, kurz ein bisschen bleiben, du ziehst dich lang, Lendenwirbelsäule ist rund, Bauch ist angespannt, du kommst wieder nach vorne, bleibst kurz. Wichtig ist nicht den Gesäß nach oben Richtung Decke, sondern die ganze Zeit Schambein Richtung Brustbein und dann nach unten reinziehen, kurz da bleiben und wieder zurück. Diese Übung ist sehr dankbar. Viele meiner Patienten berichten hinterher gleich von der Besserung der Beschwerden. 15 Wiederholungen und das Ganze mindestens 2 bis 3 Mal. Und wenn dir dieses Video gefällt und du mehr lernen möchtest, wie du von zu Hause aus mit einfachen Übungen deine Beschwerden lindern kannst, dann abonniere meinen Kanal. Hier zeige ich dir jede Woche neue Übungen für deine Gesundheit. Und bei unserer nächsten Übung machen wir den Hebel größer und somit auch den Trainingseffekt größer. Du beginnst die Übung im Stehen. Deine Beine sind hüftbreit auseinander, deine Füße zeigen nach vorne und jetzt ist es wichtig, dass deine Knie leicht gebeugt sind. Achte darauf, dass deine Knie die ganze Zeit in dieser leichten Beugung lässt. Halte ein Gewicht in den Händen. Deine Hände sind vorne, direkt vor dem Rumpf. Und jetzt wirst du versuchen, ganz rund zu werden. Erstens Kinn zur Brust und dann wandelst du mit dem Gewicht ganz nah an deine Oberschenkel. Am besten ist es danach sogar zwischen deine Beine, Schambein zum Brustbein, bleib ganz nah an deinen Körper und bring das Gewicht nach unten Richtung Boden. Lass die Knie gebeugt und am Ende sollte das Gewicht zwischen deine Beine landen, an sich zwischen deine Füße. Unten angekommen, als erstes Gesäß anspannen, die Knie bleiben gebeugt und du gehst ganz langsam von unten nach oben hoch. Lässt Schambein Richtung Brustbein, bis du dann wieder aufrecht bist. Achte darauf, dass du nicht mit den Ellenbogen arbeitest. Hier sollte nur dein Rücken arbeiten. Also wieder von vorne. Deine Knie sind leicht gebeugt. Deine Beine etwas mehr als hüftbreit auseinander. Das Gewicht ist ganz nah am Körper. Kinn zur Brust, Schambein zum Brustbein
und dann wirst du ganz rund nach unten gehen. Das Gewicht bleibt sehr nah an deiner Beine, am besten zwischen deine Beine. Du schaust deine Oberschenkel an und beugst dich vorwärts. Deine Knie bleiben leicht gebeugt, bis das Gewicht Richtung Boden oder so nah wie möglich am Boden. Unten angekommen, deine Knie bleiben gebeugt, dein Gesäß wird angespannt, du schaust deine Oberschenkel an und wirst langsam wieder aufrecht. Behalte aber Schambein zum Brustbein mit der Aktivierung von deiner Bauchmuskel. Nicht in Hohlkreuz reingehen, sondern Schambein bewusst Richtung Brustbein lassen. Und das Ganze machst du dann 12 Mal. Immer langsam nach unten. Lass es zu, dass das Gewicht dich nach unten zieht. Schau deine Oberschenkel an und versuch so rund wie möglich und das Gewicht so weit wie möglich Richtung Sprunggelenk zu bringen. Unten am Boden angekommen, Gesäß angespannt, die Knie bleiben leicht gebeugt und du kommst dann langsam wieder hoch. Behalte die Beugung und behalte das Becken gekippt. Je mehr du trainierst, desto mehr kannst du dir auch zutrauen. Deshalb versuche, muss ja nicht gleich nächste Woche sein, dass du irgendwann auch mehr Gewicht hebst, weil du brauchst einen größeren Trainingseffekt und den erreichst du erst dann, wenn deine Übungen auch etwas schwerer sind. Bei dieser Übung versuche irgendwann ein schweres Gewicht zu tragen und genau das Gleiche. Lass das Gewicht nah am Körper, beug die Knie, Schambein zum Brustbein und ebenfalls da genau wie davor versuche rund nach unten zu gehen. Lass das Gewicht dich nach unten ziehen, bleib unten in der Position, spüre den Zug im Rücken und dann heb langsam wieder nach oben. Bauch bleibt aktiv, es gibt deiner Wirbelsäule eine Stabilität und dann das Ganze nochmal von vorne. Schambein zum Brustbein, Kinn zur Brust. Und mit runden Rücken, so rund wie möglich, gehst du nach unten. Die Knie bleiben gebeugt. Du lässt es zu, dass das Schwerkraft und das Gewicht dich nach vorne zieht, deine Wirbelsäule auseinanderzieht. Bleib ein paar Sekunden unten, bis du dann von unten nach oben erst Gesäß angespannt, Rückenmuskeln sind angespannt, das Gewicht so nah wie möglich an deine Oberschenkel, bis du in der aufrechten Position bist. Behalte den Schambein zum Brustbein und du beginnst das Ganze wieder von vorne. Wichtig hierbei, das Heben mit runden Rücken ist per se nicht schädlich für die Wirbelsäule. Abgesehen von einem akuten Bandscheibenvorfall, vor allem bei einer Spinalkanalstenose, ist diese Beugung und auch das Heben mit dem runden Rücken gesund und sinnvoll. Und unsere letzte Übung ist ebenfalls eine Stärkungsübung für den Rückenstrecker. Genau dieser Muskel ist sehr häufig atrophiert, das heißt, es ist weniger ausgeprägt bei Leuten, die eine Spinalkanalstenose haben. So, du stellst dich 30 cm von einer Wand entfernt. Deine Füße zeigen nach vorne, deine Knie sind leicht gebeugt. Du beginnst die Übung, indem, wie davor, Schambein Richtung Brustbein, deine Lende bleibt rund, deine Hände kommen hinter den Kopf und jetzt versuchst du, den Rumpf nach vorne zu beugen, den Po nach hinten, bis du fast an die Wand bist. Wichtig ist nicht anlehnen. Spann deinen Bauchmuskel an, damit du nicht in Hohlkreuz fällst, sondern Rücken gerade oder rund. Hände an dem Kopf und hier bleibst du. Für 30 Sekunden lang behältst du diese Position. Einfach nach unten schauen, dein Rücken ist gerade, dein Bauch ist angespannt, dein Po ist ganz nah an der Wand, aber nicht angelehnt. Und du behältst die Position für 30 Sekunden, um dann wieder aufrecht zu kommen. Wenn diese Übung dir etwas zu leicht ist, kannst du sie auch einen kleinen Tick schwerer machen, indem du deine Hände nicht hinter den Kopf hältst, sondern nach vorne streckst. Also, hüftbreit auseinander, Knie leicht gebeugt, Schambein zum Brustbein, der Lendenbereich ist etwas rund oder wenn überhaupt gerade.
Hände erstmal vorne an den Ohren, Po kommt nach hinten. Vor allem hier, nicht in Hohlkreuz fallen, das ist wichtig. Bauch bleibt angespannt, Rücken ist gerade und du streckst deine Hände nach vorne. Schaust den Boden an, Hände nach vorne über den Kopf und du bleibst in der Position für 30 Sekunden. Spann immer wieder deinen Bauchmuskel an, bleib in der Position, verlagere dein Gewicht nach hinten auf die Ferse, Po ist gerade an der Wand für 30 Sekunden lang und du wirst spüren, wie dein unteren Rücken anfängt zu arbeiten. Nach 30 Sekunden der Position kommst du dann langsam wieder zurück und wiederholst das Ganze im besten Fall für 5 Mal. Also 5 Wiederholungen und jede hältst du entweder mit den Händen hinter den Kopf oder gestreckt nach vorne für 30 Sekunden. Diese 5 Übungen können dir gut dabei helfen, deine Beschwerden wegen deiner Spinalkanalstenose zu lindern. Die helfen dir, mehr Platz zu schaffen und besser und länger laufen zu können. Ich danke dir fürs Zuschauen und wir sehen uns wieder beim nächsten Video. Ciao!